Wir freuen uns auf eine Poetry-Slamerin und zwar auf Mona Harry, die den Norden bespricht, so dass wir alle gerührt sein werden. Mona Harry, herzlich willkommen. Du sagst Norden, das sei doch dieser Ort langweiliger Landschaft, durchsetzt von hässlichen Städten in ewigem Regen. Nichts sagende Wiesen, irgendwo im Nebel gelegen, da sei das Bestreben vergeben, sich nicht im Nass zu ergeben. Da sei man stets von Kälte, von Klemme und Stürm umgeben. Und ich sag dann, komm nimm deine Navigationsinstrumente, stell deinen Blickwinkel neu ein. Deine Kleider sollen fortan aus Seemannsgarn sein, wirf deine Netzhäute aus, um zwischen den Wellen nach neuen Sichtweisen zu fischen. Noch das Fernglas in die richtige Einstellung bringen, damit deine Augen Lieder zu singen beginnen, stechen wir in Seeschärfe, um den Blick frei zu machen. Denn was ich am Norden so mag, ist schlicht das, was du anklagst, im anderen Blickwinkel betrachtet. Denn ich mag dieses Herbe, das Graue, das salzige Raue, das Wasser, den Nebel, den prasselnden Regen, die wogenden Meere, die drohenden Gebärden des Wetters, wenn Wolkenturmhöhen den Himmel beschatten, mag das Gefühl, mich von Sturmböen beuteln zu lassen, mag die Kühe und Deiche mit Schafen aus Watte, die Dünen, die Weite der schlafenden Watten, mag die Weite der Felder und den endlosen Blick, wo Himmel nur in der Handbreit über dem wandelnden Horizont liegt. Ich mag die Unwetter schlachten und auch wenn endlich wieder der Himmel aufreißt, Ja, wir mögen Kontraste, selbst unsere Kühe sind schwarz-weiß. Wir haben Jollen und Kudde und Ebbe und Flut, haben Schollen und Krabben und Hafengeruch und die Kräne und Möwen in windiger Luft am Ufer sitzen, bis das Fernweh mich ruft. O Heringschwärme, o Wetterwände, o Meeresleuchten, o Septemberende, o Stürme, die vor Tobsucht triefen, O Friesennerz, o Gummistiefel, ach, bleibt mir weg mit eurem Burgen und Bergen all den Kirchen zum Beten, euren kippschigen Schlössern, den abscheulich schönen Städten, mit euren schmucken Fassaden in diesen schmückenden Farben. Ja, ich gebe es zu, in Bezug auf geschmackvolle Gebäude kann man eurem Urteil vertrauen, ihr habt wahrlich ganz bezaubernde Städte am falschen Ort aufgebaut. Wir haben den größten Himmel und die steifste Brise, die dicksten Fische und die weichesten Wiesen, die spitzesten Muscheln in den feuchtesten Watten, wo Seerunde kuscheln und sie scharfer auf Deichen begatten, wer hat man beschlossen, dieses Land zuzubereiten, dieser Koch war so verliebt, sogar die Luft ist versalzen. Ja, ich mag diese Schroffe, das Raue, das Land und die Menschen, das offene Blaue, den Strand an den Grenzen, sind die Enten in Wassers, mag die Kühe und Deiche mit Schafen aus Watte, die Dünen, die Weite der schlafenden Watten, mag die Weite der Felder und den endlosen Blick, wo Himmel nur eine Handbreit über dem wandelnden Horizont liegt und egal, wie oft es mich auf Reisen und in weit entfernt gelegene Gegenden zieht, eine steife Brise trägt mein Herz stetig zurück, Land zwischen den Meeren, vor dem sich sogar die Bäume verneigen, Du bist der wahre Grund, warum Kompassnadeln nach Norden zeigen. Dankeschön. Hallo, Mona, Hanni! Vielen, vielen Dank! Eine Ode auf Norddeutschland, schön war's! Vielen Dank!